Red dich halt. Der schießt. Ricarico! Non provarci! Was das sein, kapiert? Non hai speranze! Cavolo! Alter. Echt jetzt? Ich verstehe nicht, warum die auf mich zugerannt sind. Nur weil ich da runtergerutscht bin oder was? Ist das verdächtig? Das kann ja wohl nicht sein. Guten Tag, ihr Leid. Heute wollen wir uns dieser zwei Halunken dort annehmen. Und wir wollen jetzt endlich aus der Krypta da raus, weil wir sind hier jetzt schon lange genug drin. Ich gucke mal ein bisschen mich hier um. Ich glaube nicht, dass die mich sehen. Kann ich mich mal in Ruhe umgucken? Toll. Hier? Alles wieder auf Anfang. Ja, alles wieder auf Anfang. Also, komm, ich sag's. Holla. Entschuldigung. Eigentlich wollte ich sowas sagen wie, ich sag mal, wie es ist. Das Einfachste wäre es, die einfach abzuknallen. Keine Kämpfe, Was ist denn das da oben? Ah, das ist wir sind wieder ganz am Anfang. Oh ja, das ist schön. Okay, dann komm, Indy, lass die Knarre stecken. Du bist... Hoppala, jetzt hör doch mal auf. Ich wollte jetzt sowas sagen wie, du kannst mehr als nur ein fieser Typ sein, der von Weitem tötet, bis zu höheren Berufen. Ich bin der dir jetzt das Ding in den Kopf ruft. Das sind 3, ne? Das war vollkommen sinnlos. Das war irgendwie gerade voll sinnlos. Noch einer. Was ist mit dir da hinten? Non hai speranze! So, also ich mag die Faustkämpfe oder die Nahkämpfe in dem Fall, habe ja auch mit Stange zugehauen, halt einfach deutlich mehr als das Schießen mit der Waffe. Ja, ich habe erst in der letzten Folge zum ersten Mal geschossen mit einer Waffe, aber es ist halt einfach so, ich mag Shooter nicht, Ego-Shooter mag ich nicht, vor allen Dingen, weil ich zu doof dazu bin, ich sag's wie es ist. Warte mal, das eben war doch, war da nicht einer dabei? Wir legen den mal hier ab. Mit so einem Hut auf. Weißt du? Wo, nee. Ich dachte, da wäre wieder, jetzt ist ne? Da wäre einer dabei gewesen mit Verbandszeug. Nee, war wohl leider nicht. Ich sehe gerade, dass hier eine... Okay. Ach, da ist eine Fackel. Gut. Ich sehe nämlich hier gerade, dass hier ein Fackeldingens ist. Komm mal her. Ja, komm. Komm. Ja. Kannst du von unten, kannst du auch von oben anstecken. Achso, das ist natürlich doof. Wenn man sich die eigenen Füße verbrennt. Der will nicht so, wie ich wohl will. Ja, mach an, Junge. Ich würde es von oben drauf machen, nicht... Indy ist nicht so schlau, das da dachte ich. Naja. Okay, wir gehen jetzt dann einfach mal weiter. Also hier ist ja genau... Ich glaube schon, dass wir jetzt da hoch müssen. So, dann werden wir das mal machen. Komm, wir schmeißen mal die Fackel da hoch. Das ist wenigstens beleuchtet. Ich da vorhin schon reingekommen. Wer pfeift denn hier? Ah, da bin ich vorhin schon reingegangen. Ich höre doch da ein Pfeifen. Da ist noch einer. Das sind noch mehr. Okay, pass auf. Wir machen das jetzt einfach so. Die können von mir aus, ne? Machen, was sie wollen. Ich gucke jetzt, dass ich mal wegkomme hier.
Weil irgendwann ist auch wieder gut. Sagen wir mal, wie es ist, ne? So, komm mal her. Na komm, Indy. Doch mit dir. Ja, ja. Ich hoffe jetzt halt nicht, dass die Nazis da unten, dass die Schusswaffen haben. Ja, wenn... Sieht er mich eh nicht. So. Okay. Okay, wir sollten also jetzt wieder oben sein. An der Ausgrabungsstätte sind wir definitiv. So. Was ist mit dir? Ist die hier in der Nähe? Ti tengo! Ti tengo! Forza! Danke, Koppel. Und Tu non jetzt? sei! Ich wollte gerade sagen, jetzt eine schmieren, dass er runterfällt. Wo ist die Frau? Ist die hier in der Nähe, oder? Ah, sowas. Sieht die uns jetzt? Nee. Ach, Die Nonne hat kriminelle Was hast du vor? Machenschaften vor. Also kriminell, ne? Ich meine, hier hat sich halt mit dem Dietrich die Tür aufgemacht. Ist ja nicht so, als hätten wir das jetzt auch schon 100-mal gemacht. Da sehe ich doch Gegenstandsmaximum erreicht. Wie sieht es mit meiner Energie aus? Meine Energie ist noch gut. Obwohl... Komm, eins können wir noch nehmen, oder? Das da. Verband nehmen. Kann ich nicht nehmen. Achso, das ist wohl die Ausdauer, das Grüne da oder so. Okay. Ja, dann. Ist gut. Wir müssen dieser Nonne hinterher. Sagt zumindest das Spiel. Dann gehen wir mal hin. Wo bist du hin? Was ist das hier alles? Apostolischer Palast. Da liegt was. Da. Japanische Bomben fordern hunderte Todesopfer in Shanghai. Nantao von ausbleibender Warnung überrascht. Ein Ein japanischer Luftangriff erschütterte Nantao, einen Bezirk der Stadt Shanghai, tötete hunderte chinesische Zivilisten und verwundete viele weitere. Seitens der japanischen Armee, die zugesichert hatte, der Zivilbevölkerung Zeit zur Flucht einzuräumen, wurde keine Warnung abgegeben. So. Mit ca. 3 Millionen Einwohnern ist Shanghai eine der größten Städte der Welt. Wir leben in bewegten Zeiten. Ja. Wir gucken uns das natürlich hier noch ein bisschen um. Ich finde das ein bisschen schade, dass man die Tür nicht wieder zumachen kann. Stört mich hier ein bisschen. Also hier komme ich nicht rein. Brot. Ja, klar. Ein Cressini. Da essen wir natürlich jetzt gleich eins davon. Achso, das sind so. Haha. So, jetzt hat. Wir gucken uns noch ein bisschen weiter um. Seht ihr das auch? Da oben wackelt's. Schnell weggucken. Die Tür war bisher immer verschlossen. Okay, die haben wir jetzt halt geöffnet. Dann müssen wir ja wohl hier hin. Sind wir hier? Und warum habe ich schon wieder meine Waffe fallen lassen? Die wird zu sein, ja. Die da dürfte zu sein. Das nehme ich mir mit. Waffen reparieren. Noch nie gebraucht. Ich höre da was. Hat jemand eine Nonne gesehen? Eine? Ich sehe hier 4, 5, 7. Foto machen? Kapellenaltar. Salve Regina, Madre di Misericordia.
Darf ich mal kurz, Ladies? Ladies? Kurz? Ganz kurz? Nee, dann will ich euch auch nicht weiter stören. Sind hier am Beten? Die ich suche, war relativ jung. Salve. Gottes Segen, Schwester. Hallo? Oh. Voleri, o Padre del Verbo, disprezzare le mie preghiere. Nicht. Kann man da rausgucken? Da! Die hat den Beutel an. Das ist sie. Schöne Aussicht. Verzeihung, Pater. Gallagher. Ist das Bespitzeln von Leuten Teil Ihrer Arbeit, Schwester? Ich habe eigentlich nur Vögel beobachtet. Fliegt ein Zeppelin. Krass. Lass mich raten, jetzt Ein dreht er sich rum und sie ist Ortsvogel. weg. Darf ich mal? Okay. Lass mich raten, wir müssen jetzt da den Turm hoch. Was fällt Ihnen ein? Hey, das ist mein Fernglas. Wer ist das? Also den kenne ich natürlich. Der sieht irgendwie russisch aus. Wahrscheinlich wegen dem Hut. Was zur Hölle machst du hier? Ein alter Freund? Das ist Emmerich Voss, deutscher Archäologe. Leiter des okkulten Forschungsprogramms. Und woher wissen Sie das? Der Herr offenbart sich seinen Dienern. Tatsächlich. Dr. Indiana Jones, Professor der Archäologie, Marshall College, Bedford, Connecticut. Ja? Hätte Und ich, Sie sind keine Nonne, Schätzchen. hätte ich den nicht mitgenommen im Sie wissen nichts College. über mich. Man muss kein Priester sein, um zu wissen, dass sich Diebstahl schlecht mit den 10 Geboten verträgt. Die Regeln für Reporterinnen, die kenne ich nicht. Woher? Sie schreiben Ihre Notizen in Steno. Investigative Journalistin. Ich untersuche das Verschwinden einer Person, die mir sehr nahe steht. Sie wurde vor 6 Monaten entführt. Und ich glaube, Ihr Freund Emmerich Voss steckt dahinter. Das ist Dr. Laura Lombardi, Sie kennen sie? weltweit führende Expertin antiker Sprachen. Ja, doch vor allem ist sie meine Schwester. Ich bin Ginetta Lombardi. Was tun Sie hier? Ich suche eine Katze. Eine Ja, Katze? das stimmt Eine sogar. Mumie. Was, Mumie oder Katze? Eine Eine Katzenmumie. Katzenmumie. Wieso? Weil? Weil ein Riese aus dem Vatikan sie mir gestohlen hat und ich wissen muss, warum. Sie sind ziemlich merkwürdig, Dr. Ja, aber es Jones. stimmt. Das ist die Wahrheit. Ihre Antwort wirft nur noch mehr Fragen auf. Dann fragen Sie nicht. Ein Vorschlag. Wenn wir etwas hören, das für den anderen interessant ist, tauschen wir uns aus. Deal? Na Ich würde schön, sagen Deal. Miss Lombardi, Deal. Gut. Nennen Sie mich Ich meine, Gina. verlieren kann ich nichts, ich kann nur gewinnen. Wir sehen uns, Drambo. Ist da Rambo? So, Sollte ich zur Bibliothek zurückbringen. was ist das? Ach ja, das ist die Schriftrolle, das Pergament, was ich in dem Kriegerriesen da gefunden habe. Das hier ist wirklich... Da kann ich doch, ich wollte gerade sagen, da kann ich doch 100 Pro ein Foto machen. Danke, das Lipstift. Ach, nicht gerade unauffällig. Ja, komm, wenn du mit einem, keine Ahnung, 200 Meter langen Zeppelin, ich glaube, das Ding ist länger oder so. Ja, das ist nicht gerade unauffällig, da muss ich ihm gerade recht geben, so. Hallo, Schwester. So, also. Oh. Das was bringt? Das wird lustig. Guck mal,
Ich habe gehört... Ja, man kann treten. Guck, wenn man nach unten guckt und schlägt, dann kann man treten. So, komm mal her, den nehmen wir mal mit. Vorsichtshalber, nur vorsichtshalber. Hier irgendwas? So. Das sind 2. Ein dicker ist da dabei. Fällt ja gar nicht auf, ne? Meinen Kopf müsste man ja sehen. Ganz schön groß. Ja, groß, aber geht auch großartig zu Boden. Die haben wir. Jetzt gucken wir mal, was die bewacht haben. Die müssen doch irgendwas bewacht haben. Geld. Was? Quanto Alter, resisterà? geht's noch? Soll ich dich mal hauen? Weißt du, wie weh das tut? Das ist nicht cool. Echt jetzt? Gerade das Geld klauen. Aber da lag noch was? Nee, das ist nur eine Flasche. Aber ein Apfel liegt da. Kann ich nicht nehmen. Geht gleich kaputt, meine Waffe. Oh, das sieht aus, als könnte man es fotografieren. Drachenstatue, her mit. Klick. Klick. Ist noch was zu essen? Brauche ich jetzt aber nichts. Da ist noch ein Zettel. Bücherregalnotiz. Pater Ventura, ich habe Ihr Bücherregal wie gewünscht umsortiert. Ihre 4 liebsten Bücher aus dem Mittelalter wurden an den genannten Stellen platziert und müssen in alphabetischer Reihenfolge entnommen werden. Aha. Francorum, Logicae, QDV, Philosophiae. Alles klar. Gut. Bücherregal. Ist das Zimmer von... Die Kamera weg. Ach, Medizinflasche, die nehme ich mir natürlich mit. Ganz klar. Hier scheint es... Oh. Ja, aber woher weiß ich, was ist? Da steckt was dahinter. Moment, ich muss gucken. Schlange im Garten hieß das. Entdeckung, Feldnotizen, Geheimnisse. Eine Schlange im Garten. Venturas Bücherregal scheint etwas Besonderes in sich zu haben. Könnte einen Blick wert sein. Ja. Es ist aber... Mach nochmal die Kamera weg. Ich tu mal einfach wahllos Dinger rausziehen. Das Problem ist... Ja, komm. Dass ich... Ja, kommt sie raus. Nicht weiß, welches die richtige Reihenfolge ist. Aber ich hoffe jetzt, dass alle zurückgehen. Das wird wahrscheinlich falsch sein. Ja, das war falsch. Jetzt pass auf. Die Notiz. Wo ist denn die Notiz? Die Notiz, wir lesen sie nochmal durch. Mach doch mal die Kamera weg, Junge. Ja, das Brot kannst du auch wegmachen. Hier, ich brauche die Kamera nicht. So, jetzt pass auf. Und zwar Francorum, also FLPQ. Also ich würde mal einfach von links nach rechts gehen. 1, 2, 4, 3, sage ich jetzt einfach mal. Ich weiß es natürlich nicht. Also das hier 1. Das hier 2. Kommst du her? Dann das 4. Ich kann halt nicht sehen, was draufsteht. Weißt du, wenn du da... Ne? Und jetzt hat 3. Dachte ich mir so. War es wohl nicht. Dann probiere ich jetzt mal genau andersrum. 1. Nicht, dass ich jetzt das Alphabet falsch habe. Das kann natürlich auch sein. Moment.
2 und jetzt hat hier probieren, weißt du? 4, 3 sozusagen. Probieren das jetzt einfach durch. Also ich glaube schon, dass das ist, ne? Ach so, da sind die Dinger auch drauf. Also er sagt ja hier, alphabetische Reihenfolge, ne? Ich glaube nicht, dass das die alphabetische Reihenfolge ist, weil Q kommt nach P. P, Q, R, S, T, U, V, W und so weiter. Also, ist Francorum. Also. Krone, Dreieck, Lenkrad, Stern. Krone, Dreieck, Lenkrad, Stern. Krone, das ist das da. Krone. Dreieck ist definitiv das da. Das scheint ein Stern zu sein. Und das da ist das Lenkrad, oder was ich halt als Lenkrad bezeichnet habe. Lenkrad, Stern. Manchmal überrasche ich mich selbst. Aha. Oh, Geld. Ja, komm. Oh, 120 Lira. Jetzt nimm sie auch. Oh, noch eine Notiz. Was haben wir denn hier? Mussolinis Brief. Pater Ventura. Ich werde Sie bald um einen Gefallen bitten, der für unser Land von größter Wichtigkeit ist. Ich weiß, dass Sie unserer Sache treu ergeben sind und ich vertraue darauf, dass Sie tun werden, was getan werden muss. Wenn Sie Ihre Trümpfe richtig ausspielen, haben Sie eine große Zukunft vor sich. Wir müssen das geschickt koordinieren. Kommen Sie mich nächste Woche besuchen. Ich werde ein Bankett veranstalten, bei dem wir die Details besprechen können. Ihr Freund Benito. Noch irgendwas drin? Nee. Aber... Ah, cool. Haben wir geschafft. Sehr gut. Ja, sorry, ich habe nicht geschnallt, dass da auch die Zeichen drauf sind. Lass mich mal kurz hier runter gucken. Mach mal, ich habe Kohldampf. Also hier kann ich, glaube ich, jetzt erstmal nicht weitergehen. Dann lassen wir das mal. Wir gehen da weiter durchs Zimmer. Natürlich auch die Tür aufmachen. Oh ja, die. Alles klar. Na, den haben wir es mal gezeigt, oder? Jetzt gucken wir mal, ob wir hier oben schon waren. Ich glaube ja. Ja, doch. Ich weiß jetzt ehrlich gesagt gerade gar nicht, was schneller ist, wenn ich jetzt hier unten rumgehe. Ich glaube, wir haben uns hier schon genug umgesehen. Ja, gucke, da waren wir schon. Da sind wir durchs Fenster gegangen. Könnten wir einfach gerade wieder hingehen. So. So. Zack. Dann tun wir uns einfach da runter. Dann sind wir ja quasi schon. Dann müssen wir einfach nur geradeaus durchgehen. Was? Ich hab nichts gemacht. Jetzt rennen die mir schon wieder hinterher. Warum denn? Ich hab doch nichts gemacht. Wen hab ich denn jetzt? Wieso sind die dir jetzt... Was soll denn das? Mach bitte Platz. Ich weiß nicht, was die gegen mich haben gerade. Es tut mir sehr leid. Es tut mir sehr leid. Es tut mir sehr leid. Ich muss hier hoch. Ja, bleibt ihr ruhig da unten. Ist mir gerade egal. Ich mach das... Ich mach das einfach so wie immer. Ja, da unten steht er, guck. Trauen sich nicht hoch. Die haben nämlich Angst vor mir. So, jetzt verlieren sie mich nämlich aus den Augen. Und wenn sie mich nämlich aus den Augen verloren haben, das ist mein Mega-Trick. Ihr wisst ja, Faschisten sind dumm. Hoppala. Doch nicht so dumm, wie ich gedacht habe. Aber grundsätzlich sind sie dumm. Komm, ich versteck mich hier. Ich weiß halt nicht, wie viel das sind. Wenn das wieder 10 sind oder so. Und dann bringt das jetzt nichts, wenn ich zu denen runtergehe. Also verstecke ich mich hier. Könnte mich ja ein bisschen heilen währenddessen. So. Alles klar. Noch ein bisschen was essen. Hunger habe ich auch. Ganz gemütlich. Das Futtern. So. Lecker Brot.
Ricerca terminata. Ora sei il mio concore! Pezzi! Stendo per parare! Uccidere! Uccidiamo questo merda! Cosa credi di fare? Ciao! Intruso! Fin troppo facile! Trovato! Prendetelo! Vabbè, solo trovato! Forza, stettilo! Alter, ich merk schon. Jetzt kommt auch noch einer mit dem Spaten. Alter, echt jetzt? Oh, einer ist weg. Arrenditi come puoi! Hör auf mich zu hauen. Sei pazzesco! Ehi, tranquillo! Non lasciatelo spirito! Ti faccio piangere! È arrivata la tua! Da schießt wer. Mach das Ding weg. Indy, mach das Ding weg. Lass das sein! Da schießt wer. Kann ja wohl nicht sein. Paura, furbone! Ti ho preso! Li ho finite! Ricarico! Nessuno può salvarti! Alter, mach doch das Ding weg. Ich will dich hauen. Ricarico! Sei morto, caro mio! Comparri con Richtig halt. Der schießt. una da mammina! Ricarico! Non provarci! Eccoti! Lass das sein, kapiert? Non hai speranze! Cavolo! Alter. Echt jetzt? Ich verstehe nicht, warum die auf mich zugerannt sind. Nur weil ich da runtergerutscht bin oder was? Ist das verdächtig? Das kann ja wohl nicht sein. So, das Rätsel haben wir aber gelöst. Okay, dann rutsche ich jetzt halt nicht runter. Dann laufe ich einfach ganz normal. Kommt der hier? Der ist doch nicht von mir, oder? Doch, ist er. So, pass auf. Jetzt, ich laufe da jetzt einfach. Wo bin ich denn durchgekommen? Ah, da kann ich nicht durchgehen. Das habe ich jetzt schon. Okay, pass auf. Was ist das? Ipeo-Karte, eine Tarotkarte. Der Trumpffarbe aus dem Solar, also kann ich nicht lesen, ist mir auch egal. So. Ah. Ventura scheint eine Menge Feinde im Vatikan zu haben. So. Also, ich sage euch jetzt, was ich mache. Hallo? Ja, hat ein bisschen wehgetan, macht nichts. Ich gehe jetzt ganz normal da runter und guck mal, ob es dann genau. Das meinte ich nicht mit ganz normal da runter. So, hier im Hof. Das ist aber auch total dumm mit diesem Verband hier, weißt du? So. Also, ne? Theoretisch, oh, ich gucke mich hier ein bisschen um, dürfte der mir nichts machen. Ich bin hier ganz normal, es ist öffentliches Gebiet. Comincio ad avere fame. Sai cosa ci vorrebbe? Uno di quei cornetti da leccarsi i baffi dello chef Giovanni. Und Cornetti, habe ich nicht noch Non darmi eins? false speranze. Grissini hätte ich. Magst du das haben? Das ist kein Grissini. Das ist ein Grissini. Magst du das haben? Scheint nicht so. Ein Biscuito. Buon pomeriggio. Friede sei mit dir. Ma che diavolo? Comincio ad avere fame. Sai cosa ci vorrebbe? Buon pomeriggio. Uno di quei Einen cornetti gesegneten da Tag. leccarsi i baffi dello chef Giovanni. Ja, sorry. Non darmi false speranze.
Ich wusste nicht, dass der sich in dem Moment rumdreht. Das kann ja wohl nicht sein. Die ganze Zeit dreht. So, wir gucken nochmal. Das jetzt locker hinkriegen. Na, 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 na. Ich werde gesehen. Jetzt nicht mehr. Jetzt werde ich wieder gesehen. Ja, ja, das sehe ich schon. Hat der da Handschuhe an? Nee. Hallo? Ich bin ein normaler Pfarrer. Oh, bei dem da muss ich ein bisschen aufpassen. Hallo? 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 Ich glaube nämlich, dass die mit den Handschuhen... Hallo? Dass das die Generäle sind und die können mich erkennen. Hallo? Ich bin ein Pfarrer. Hallo? Kann das sein, dass da vielleicht irgendwo ein General stand, der mich dann gesehen hat? So, guck mal hier. So, jetzt haben wir's. No, no, più a destra. Ja, ist alles klar. Jetzt kann ich in die Bibliothek. Gut. Gut. Ich muss aber nicht direkt in die Bibliothek. Ich gehe durch die Bibliothek. Ich muss nicht durch die Bibliothek. Bei euch alles klar? Ist da kein Auftrag für mich? Nee. Bei euch? Hast du vielleicht noch irgendwas? Was machst du da? Lesen? Manchmal haben die ja noch so Aufträge. Wie letztens, da war eine Frau, die hat halt gesagt, oh, ich komme da oben an das Buch nicht ran. Und dann habe ich das Buch runtergeholt, habe es ihr gegeben, dann hat sie sich gefreut. Das ist eine gute Idee. Non ce ne sono già abbastanza. Nee, niemals. Also scheinbar... Foto? Foto von was? Ah, Studienkreis. So. Wenn meine Studenten doch nur so eifrig wären. So, also, jetzt gehen wir zu meinem guten Kollegen da und sagen, gucke mal, was ich hier habe. Und dann... Es nervt mich jetzt immer noch. Ich muss das Video, keine Ahnung, schreibt's mal in die Kommentare oder so, falls ihr gesehen habt, warum ich da entdeckt wurde. Ja, ich habe mich da so runtergedingsbumst, ja. Aber war das schon das, was auffällig war? Kann ich ja gar nicht glauben. Ein Lederpergament des ersten Kreuzzugs. Zu einem Geheimorden hier im Vatikan. Das ist erstaunlich. Danke, Indy. Kein Problem, hast du gern gemacht. Wohin gehst du als nächstes? Zum Beichtbrunnen. Vorsicht, mein Freund. Du gehst ins Ungewisse. Wer weiß, wohin das führt. Na, zum Beichtbrunnen, dachte ich so. Ach so, ja, in dem Ding hat ja was drin gestanden von wegen Brunnen untersuchen oder so. Komm, wir gucken mal, wo der Beichtbrunnen ist. Ich glaube, das ist das runde Dingens da draußen, ja. Okay. Ja. Dann würde ich mal sagen, ihr Leute, für heute war's das. In der nächsten Folge gehen wir zum Beichtbrunnen. Ich hoffe, dass ich ein bisschen Geld dabei habe. Dann kannst du so ein bisschen eine Münze reinwerfen oder so und kannst dann beichten. Ich kann nicht gut mit Geld umgehen. Tschüss.